Hey, jetzt hab ich meine Fisch-Aqualle im Foto heute. Meine Zahnbürste ist nicht da. Das ist gar nichts. Meine Fische, die müssen noch mehr. Welche Fische? Im Teich? Nein, hier oben in meiner Qualle. Machst du nur meine Gautschuhe? Ich glaube, das ist eine Gippe. Du bist ja geile Gippe. Ich glaub, ich sag ja, kriegst du mich nicht mehr. Du bist denn? Alter, ich baue, ich darf ja was Großes. Das gibt eine Anzeige. Danke.